Hey, wir schwitzen, frieren, wissen nicht, was machen noch die nächsten 3 Stunden. Sonst ist es am Morgen eiskalt. Gefroren, das ist kein Vergnügen. Und die Hose und Kleider nimmst du auch mit rein. Gute Nacht. Von Schlaf kann man nicht reden. Von Ausruhen Nein. und von nächtlichen Unterhaltungen. Ja, wir haben uns unterhalten die Nacht. Tiefgründig. Ja.